jetzt ich weiß es auch nicht ich dachte auch am anfang dass ich bei andy bin aber irgendwie auf der farber drauf auf mir den bus zu klauen na ja ich hab schon ja eben das mache ich volle kann er auf dich drauf du standst du ja okay das habe ich nicht gesehen da war schon am ball aber es war echt es war ein hautes freundlich oh nein da geht in die falsche richtung alter meine ich habe irgendwie gedacht dass andy nicht rechtzeitig kommt ich habe den ball auch falsch eingeschätzt aber der stand ich machen das jetzt richtig richtig fett macht das mal hier oder meinst du andere zerstörung wir zerstören die psychisch physisch jungen jetzt bin ich jetzt bin ich will jetzt bin ich heiß aber verfehlt nein oh scheiße ja oder war von mir das wäre richtig stark gewesen aber erst als es war schon stark weil ich hätte ihn safe reingemacht schauen wie ich da angeschossen stimmt stimmt aber das war sogar normalen designs wir drängen sie beide zu gehen erst stark aber jetzt ab geht's zurück was mache ich naja oh gott der hat zu alkohol kurve gefahren ja moritz komm hör doch auch mal auf zu fahren wie wäre vorne oh gott so und nee das nicht nein nein doch nicht ich mache gleich das schätze normalen spiel dann jetzt wird es richtig los jetzt wird zerstört jetzt wird zerschienen aus euch gemacht ah shit der farbe ist noch da ah das ist kein problem ja da wäre rein glaube ich safe was mache ich denn oh moritz alter was war nicht so effektiv aber schön sah es aus gell wie ich so ein bisschen noch angetippst hab oh shit oh stark so stark der war wichtig oh shit der war zu hoch nein ich bin immer so eine millisekunde zu früh oder zu spät da muss halt früher aufstehen später eher ich war zu früh ich gehe ich gehe ja ich bleibe ich bleibe und du bist schneller als ich an die kleine rotzlöffel alter als das gibt es nicht ja er kann doch nicht wahr sein mann ich spür so richtig ist war moritz richtig brodelt wieso richtig die wut aufsteigt bei ihm junger am liebsten würde ich jetzt eine pekingsuppe essen bring das mal oh ne mann schade uff auf jeden fall geplant jetzt noch alles drin naja das mindestens da ist der strin noch drei toren schaffen wir so da ich mich geopfert für das team der war stark wie du ihn direkt vor andy noch so weg oh ja das bei denen wieso bin ich jetzt umgedreht nein sehr schön Ah, da ist die Farbe da. Sehr schön. Jo, what the fuck, Alter? Ich will dich schon wieder verlieren. Alles gut. Alles ist spannend. Schau mal. Alles Slugshots. Wir müssen unser Ding jetzt einfach spielen. Ja. Ich geh. Wir müssen uns geruhigen. Schau mal, der ist schon mal gut weit weg von unserem Tor. Noch. Ist gut. Fahr aber danach. Ja, richtig. Stark. Oh. Ja. Alter, was mache ich? Boah. Wichtig, Fahr aber. Hast du mich gehört? Doch, stark, stark. Fuck. Jetzt. Nein. Nein. Was mache ich? Schade, schade, schade. Ich drück ihn zu stark. Ah, shit. Ja, das war's. Jawohl. Stark, stark. Schön. Gut, gespielt Jungs. Wurde noch knapp am Ende. Also kurz vor am Ende. Und schon wieder. Das gibt's ja nicht. Jo. 2-1 beim interne Duell. Wie viel steht's Andi? 2-1. 2-1. Für uns? Ja. Für euch. Und beim... 2-1. Oh, Andi. Sehr schön. Sehr schön. Das war nicht Absicht. Sehr schön. Wo war? Ich hab dir geboost. Na gut. Oh Gott. Uff. Ich bin hinten. Ich bin hinten. Ich bin hinten. Oh. Nein. Mach zu. Knap. Stark. Nice, Andi. Danke, Bro. Richtig geil dran für Freigefahren. Schöne Vorlage, Andi. Ich hab nicht berührt, deshalb war das Problem. Ja, deswegen ja. Hund. Du gehst wieder Flo. Mhm. Kein Problem. Ähm. Lassst du mich vorbeifahren sehen. Oh, shit. So, Hachner. Alles geht alles gut. Jetzt geht's vor. Oh, Andi. Da wurd's schon über... ...überflogen. Ah. Der Ball hatte zu viel, Kararis. Kararis. Ah, ich vergesse immer, dass ich jetzt blau bin. Tor. Oh. Star. Ja, sorry. Ja, Moritz will mich nicht wegkommen. Nein. Das geht nur alle, danke. Alles Taktik. Alles Taktik. War geplant. Ich geh. Jetzt haben wir sie da, wo wir sie haben wollen. Ja. Die Arroganz kommt aus ihnen raus. Ah. Ja, ja, ja. Nein! Jawoll. Nein. Nein. Shit. Jawoll. Farber hätte eine Sekunde gewartet, dann wär ich da gewesen. Ich hab schon geschwitzt, Alter. Ich hab schon Angst gehabt. Guck, da kam. Ich fahr. Ja. Ich bleib hin. Perfekt. Oh, nice. Auch gut. Ja, mein Fehler. Weiter aufgedeckt. Ja. Vollgas. Vollgas. Ja. Ja. Oh, ich hab ja noch Boost. Ah. Oh, nee, Alter. Das ist ja schon ein wenig lächerlich hier. Jo, Alter. Was für eine Steilvorlage von Andi. Du gehst schon. Stabil. Oh, nice. Oh, der kommt auf. Oh, man. Schade. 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 Nicht mit mir, Andi. Warte ab. Bisschen zu tief. Nein. Was mach ich denn? Bisschen zu weit links. Na, ich hab, ich hab Dings. Ich bin plötzlich auf Drift gekommen. Dann bin ich ein Stück nach links gedriftet. Ah. Wäre ich gerade ausgefallen, hätte alles gepasst. Ah. Ah, nein. Geil. Jo. Nice. Ich bin der Kiva gepufft. Alter. Ja, was heißt das? Ich bin der Kiva gepufft. Jo. Ah, kass. Ja, ich war. Okay. Egal. Alles, was drin, Andi. Oh. Sorry. Oh. Wer hat. Ich. Aber, oh. Oh, war wichtig. Oh. Da kann ich nicht. Oh. Was? Nein. Ich mach ihn noch selber. Oh, Andi, Alter. Muss das sein. Alter. Der hätt, der hätt reingehen müssen, der wär zu schön gewesen. Der hätt dreimal drin sein müssen. Fuck zu schnell. Oh, in die Mitte gespielt. Da gab er da. Oh. Oh Gott. Das ist aber not Andi. Was machst denn du? Die ganze Zeit von hinten. Oh fuck, sorry. Das klingt schon schwer nach Andi. Nein, und ich mach so eine Rotze. Nein, Farber, den hätt ich mir geben können. Nein. Oh, stark. Oh nein. Ja, ich bin grad wieder. Ich hab gepanicked. Ah, ist entspannt. Ey, wir müssen ein Tor machen. Ah. Wir müssen ein Spell-Tor machen. Oh, mies. Oh, damn. Oh, der. Shit, nein. Ja. Ja, Farber. Farber, du machst so kurz voraus, ich glaub's nicht. Meine Güte. Oh shit. Also, ein Tor noch. Flo, noch vier Tore. Ja. Oh, Andi. Der Mord, so bist du hin. Ich hab dir extra einen Weg frei gemacht. Oh. Achso. Oh nein. Jo, da ist nicht drin. Nein. Nein. Oh, Farber geht aus dem Weg. Was? Ja, toll. Bam. Digga, ich hab Ballkamera an der Farber nicht gesehen. Ich hätt Ballkamera anmachen sollen, dann hätt ich den Ball gesehen. Seelenruhig fahr ich dein Tor. Andi, bin gespannt. Ja, ja, ja. So nicht, mein Junge. Schieß dich auch, kommt das an. Ich triff aber wieder klar, so ist der Farber statt dem Ball. Okay, du gehst, du gehst. Ja. Ich kann nicht. Oh fuck. Oh fuck, der kommt so mies. Ahhhh. Wieso hab ich grad mein Echo gehört? Das war halt ein Urschrei. Was mach ich hier? Oh Gott. Kein Bus, kein Bus, kein Bus. Nein! Nein, leider, ich hab grad rumgedreht. Ich hab die Farben vertauscht. Ich geh doch weg. Ich geh doch weg. Ich geh doch weg. Ich muss mich hier wegziehen. Oh nein. Warum sollte der Fluss so aufs Tor fahren? Ja, wenn du Farben vertauscht. Ja, wenn du Farben vertauscht.